Musik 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 Das war noch nicht alles Musik Da kommt noch ein Auto Musik Wo sind die? Autowahn? Nein Straße hochgefahren, wo René wohnt Guck am Küchenfenster, ob da was ist Musik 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 Das nächste Feuerwehr Auto kommt auch schon Noch ein Feuerwehr Auto Oh Kommt noch ein Feuerwehr Auto Hallo Feuerwehr Autos fahren da her Feuerwehr Autos fahren da her Ich hab grad zwei welche gesehen Es kommt noch ein Feuerwehr Auto Hattest auch schon mit Ja cool ne Die kommen von Nein, die fahren von da fahren sie hier in die Straße hoch Glaub ihr mir mal, vertrau mir Erschreck dich jetzt bitte nicht, ja Ich hab auch einen Streifwagen aufgenommen Hallo Feuerwehr Alarm Feuerwehr Alarm hier in Beschede Da war auch grad Polizei hergefahren An Streifenwagen Ist mir scheißegal Sowieso nicht drauf zu erkennen Das Streifenwagen Ja Ja Die kommen in die Straße noch reingefahren Musst du warten Das dauert alles Da Feuerwehr Auto Da ist irgendwas Was ist jetzt alles Oder kommt noch eins Nein, da müsste noch einer kommen Das ist eine Fahrschule Die will ich aber nicht aufnehmen Ja, ich hab jetzt Menschen drauf aufgenommen Ist das schlimm Nein Ich muss jetzt die Kamera wegmachen Da kommen Leute Da kommen Türken Kinder Ja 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 Sogar nicht, ne? Danke, dass mich wohl der Polizei gewarnt hat, Mama. Hallo, kleiner Hund. Warte mal kurz. Das ist normal. Schlecht, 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 wie geht's dir? Das ist schön. Hallo. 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 Hallo.